Ich habe mir einmal gedacht, wenn ich jetzt einmal größer bin, älter bin, baue ich mir selber Ratschen, die was mir gefällt, mit der wo ich Ratschen gehe, wo ich Freude habe, nicht, an den ganzen Tag. Nicht? Und so ist es natürlich gekommen, die ganzen, nicht? Mit den Ratschen, dass ich da auch gebaut habe und dann für die Kinder gebaut habe, dann für die anderen wieder repariert habe, wieder neue wieder dazu gebaut habe. Und so ist es halt immer mehr geworden. Nicht? Ernst Riebisch, einer der letzten Ratschenbauer in Österreich. Als gelernter Maurer hat er vor einigen Jahren die Liebe zum Holzhandwerk entdeckt und baut mittlerweile die Ratschen schon seit mehr als 40 Jahren. Früher wurden die österlichen Instrumente oftmals in Wagner-Betrieben hergestellt. Also Wagner hauptsächlich, die was das gemacht haben, freiberufliche, hobbymäßig, ja, oder die was einen Umgang gehabt haben mit Holz, dann jeder hat sich halt eine Ratschenform irgendwie angeeignet, ja. Egal, ob das jetzt mit 2 Rall ist oder mit 1 Rall, je nachdem, wie er sie leichter da hat, so sind die Ratschen halt früher gebaut worden. Und das sieht man heute noch, die alten. Ja. Da gibt es 80-Jährige und Ältere noch. Ja. Das Ratschengehen selbst ist ab dem 18. Jahrhundert entstanden. Die Ursprünge selbst lassen sich heute nicht mehr rekonstruieren. Wahrscheinlich dürften die Ratschen auf frühe Formen von hölzernen Gebetsanzeigetafeln zurückgehen. Im Laufe der Zeit sind unzählige verschiedene Modelle entstanden. Bei uns hat man hauptsächlich die Schubkornratschen, ja. Aber mehr in Tullner Gegend, ja, Wiener Neustadt, ja, Bodener Gegend, die haben alle mehr die Kurbelratschen, ja, wo es das tragen, wo es mehr von Haus zu Haus gingen, wo die Häuser ein bisschen weit auseinander waren, wo es hügeliger ist, wo es nicht mehr so Ratschen haben können mit der Schubkornratschen, ja, haben sie verschiedene Ratschenteile genommen. Genauso wie da die Brettratsche, die haben sie sich teilweise umgehängt, ja, und ist geratscht worden. Oder solche geteilte, ja, da ist ein Hammerratschen und ein Riffelholz, ja, wo man sich halt das umgehängt hat und wo man halt viel weiter von Haus zu Haus auf die Höfe halt gegangen ist und dort hat man halt die Ratschen halt wieder hingestellt oder man hat es umgehängt, ja, und hat man halt dort geratscht und hat den Spruch aufgesagt gehabt. Ja, für Tirol haben wir, dieses Jahr hat man einer einen Plan geschickt und für den Plan habe ich eigentlich die Ratschen heuer nachgemacht. Die ist auch neu. Ja. Ich meine, die ist super. Aber nicht nur in Österreich gibt es den Osterbrauch. Auch in Spanien, Italien, in Luxemburg, in Slowenien und in Teilen Deutschlands ist das Ratschen verbreitet. Ja, so wie die Turmratschen, die habe ich gemacht auch für die Schweiz, ja, und für Stuttgart, für Deutschland. Ja. Und dadurch, weil das so schmal ist und hoch ist, hat man die früher auf die engen Stiegen am Kirchenturm aufgetragen können. Und da ist früher von oben geratscht worden um die Uhrzeit. Ja. Oder zum Beispiel Schubkornratschen. Hätte sie machen sollen nach Ulm. Dieser Mann war 87 Jahre, leider ist er schon verstorben. Und ich habe das aufgenommen in mein Inventar. So ist die halt übergeblieben. Natürlich kann man mit der Schubkornratschen allerhand kann man sich aufsetzen mit den kleinen Kindern oder für die Älteren, wenn nicht Ratschen gehen, eine Kiste Bier aufstellen. Für den Zusammenbau sind viele Schritte notwendig. Insgesamt braucht Ernst Riebisch etwa 2 Tage für eine Ratsche. Dabei ist ein präzises Arbeiten erforderlich. Man macht einmal den Rahmenkasten, ja, mit den 2 Längsteile, ja, und 2 Querteile. Natürlich wird das alles ausbohrt, auszapft, ja, Zapfen gesetzt und schauen, dass man so halbwegs
sauber verbindet. Ja. Natürlich wird das auch zusammengeschraubt, dass das auch hält. Und das Wichtigste ist die Riefelwalze, ja, so wie das jetzt da ist. Mit den Rädern wird das verbunden, vorgebohrt und kommt nachher da drauf. Da habe ich die Räder in der Drechselbank. Da kommt das Blech drauf. Weil es soll sich ja nicht abwetzen. Ja? Früher ist das von Wagner ist das grob, ja? Grob zugeschnitten worden, dann ist das ausgeschnitten worden. Heutzutage ja, wird das genau mit der Drechselbank rumgedrechselt, in Winkel, wird rausgeschnitten und dadurch ist es fast 100%ig, ja, in Winkel und das passt. Ja. Und dadurch braucht man halt eine viel längere Zeit. Halt auch, ja. Mittlerweile wird zur Herstellung Eschenholz verwendet, da das Eichenholz zu teuer geworden ist. Durch die Robustheit gibt es aber keine Qualitätsunterschiede. Im Verlauf der Zeit hat sich auch der Brauch verändert und variiert nach Ortschaft. Bei gewissen Ortschaften, von Ortschaft zu Ortschaft, ist das überall ganz verschieden. Es wird am Gründonnerstag am Abend, ja, nach der Heiligen Messe und Gloria, geht man ratschen um 6 Uhr. Ja. Am Karfreitag, wie es halt bei uns jetzt da ist, ja, um 6 Uhr in der Früh und am Mittag, um 3 Uhr Nachmittag und um 6 Uhr auf die Nacht. Und am Samstag um 6 Uhr in der Früh wieder, dann ist das Absammeln gewesen und dann hat man so ein Dankesratschen gemacht, nachher nochmal gegen Mittag. Meistens gehen sie heutzutage mit einem Ballenbuschen, der Korporal vorne, bei uns heißt der Korporal, bei manchen heißt der Ratschenmeister oder ja, und dann gehen sie halt mit der Hand ratschen. Ja. Und wenn der Ratschen, der Korporal, der Ratschenmeister, das Zeichen gibt, bleiben die stehen, ja, und sagen ihre Sprücherlauf. Der berühmte, das ist der englische Gruß, den jeder Christ beten muss. Fällt's nieder auf eure Knie, bet's 3 Vaterunser und Ave Maria. Seit 2015 zählt das Ratschen in der Karwoche zum UNESCO-Kulturerbe. Auch Ernst Riebisch versucht mit viel Leidenschaft und Hingabe, die typische Ostertradition in Österreich am Leben zu halten. Vielerorts ist mittlerweile das Ratschengehen verloren gegangen, da das Interesse dafür bei den Kindern schwindet. Ein Ratschenbauset soll dem entgegenwirken. Da werden die Kinder animiert auch für das Schleifen und das Gefühl, ja, für die Handarbeit, ja, sozusagen. Ja. Da wird das Holz wird überall abgerundet, da wird vorgebohrt, ja, dann wird es eingesetzt, wird zusammengebaut, verschraubt und so, wenn das alles verschraubt ist, können Sie, die Kinder schon ratschen nachher mit der eigen verbauten Handratschen, was sie selber gemacht haben. Ja? Und das ist auch wichtig. Ja? Und da haben sie Freude daran, die Kinder. Ja? Ein Ostern ohne Ratschen kann sich einer der letzten Ratschenbauer in Österreich nicht vorstellen. Es ist immer noch der Klang drinnen, das was Ostern ausmacht. Ja? Das gehört dazu. Ja?